Habe die Ehre und grüß euch, Kellner Matthias da. Ich bin aufgeregt, ich bin aufgeregt. Es geht los. Mei nächste Scheib kommt raus. Es ist eine EP, sie heißt Blusen-EP, ja, mit sechs neie Songs, alle von mir, aufgenommen und geschrieben und gesungen sowieso und so weiter, wisst ihr eh. Und die gibt's jetzt vorzubestellen, und zwar in drei verschiedene Versionen. Version Nummer 1, das da. Der gute alte Brauch, wollt ich schon fast sagen, ne? Eine CD drin, ein Packerl, kann man sich bestellen, alles gut, alles super. Wenn jemand sagt, hey, das Artwork ist ja ganz schön da vorn drauf, aber ich hätt gern ein bissel so eine Schmiererei drauf, können wir natürlich auch machen. Kostet nicht mehr, aber ich biete es sowohl so als auch so an. Vielleicht sagt jemand, hey, ich brauch dei Unterschrift nicht, dei Autogramm und so, versteh ich auch vollkommen, muss nicht sein. Das da kostet nicht mehr als das da, ist wurscht. Einfach nur, falls ihr es wollt, bestellt euch einfach die Version, da ist dann eine Unterschrift dabei. Und dann gibt's noch eine dritte Möglichkeit, und zwar ist diese dritte Möglichkeit diese da. Ihr kriegt so eine. Dazu, die ist allerdings streng limitiert, nur 50, weil das war ein Haufen Arbeit und das, glaub ich, mach ich nicht nochmal. Auf jeden Fall gibt's eine solche und dazu ein Bild, ein Ich-hör-Kellner-Bildl, und zwar ist das nicht einfach nur eins und dann 50 Mal gemacht, sondern a jedes ist anders. Hinten steht dann drauf, welche Nummer das ist. Also das hier ist 1 von 50, das hier ist 3 von 50 und so weiter und so fort. Und dazu gibt's dann noch einen Blusendruck, ja. Ein kleiner Druck von mir gemacht auch, da steht auch hinten drauf, 1 von 50, das gibt's auch jeweils 50 Mal bloß. Das heißt, das Package besteht aus einem solchen, einem solchen und einem solchen. Ja. Wer mich speziell unterstützen möchte, beziehungsweise wer auf das Artwork-Zeug, was ich mach und die Zeichnungen auch steht, hat hier eine Möglichkeit. Das gibt's, wie gesagt, die gibt's nur zu diesen CDs dazu und nur 50 Mal. Wenn's weg sind, sind's weg. So, jetzt habt's die volle Auswahl und das Geile ist sogar, das Ganze wird noch vor der offiziellen Veröffentlichung rausgeschickt. Das heißt, ihr werdet es als erstes hören, bevor es auf Spotify und iTunes und sonst irgendwo ist, werdet es ihr als allererstes hören. Mehr geht nicht. Mehr kann ich nicht, mehr kann ich nicht machen. Ja, ich freu mich, dass so viel schon angefragt haben, hey, gibt's das dann auch auf CD oder nur online oder irgend sowas? Ja, ich hab extra CDs gemacht, weil ich mir gedacht hab, es gibt immer noch Fans da draußen, die wollen's auf CD haben, und euer Wunsch ist mir Befehl. So, das war's. Vielen Dank. Links oben oder unten. Auf geht's, vorbestellen. Los geht's.